Was bist du für ein Kind? Was bist du für ein Kind? Tunifresh Was geht ab? Dein Name gefällt mir, dann glaube ich wir gewinnen die Runde Magst du Tunifresh Magst du Thunfisch? Nee, mag ich gar nicht Dann verstehe deinen Namen aber nicht Du magst nur frisch Ich mag nur frisches Aber was ist Tunifresh Was ist das? Was heißt das? Name, Name, Name ist ein Name Ach so, ich dachte das ist von Thuni Weißt du, so Spitzname für Thunfisch Nee, nee Du ist ein lustiger Vogel, ne? Aber hallo Ich hab einen guten Leiter, gell? Was glaubst du denn? Wer ist der Lustigste im ganzen Land? Es ist Micha, der alles kann Wir sind schon Gegner? Ja Ja, ja, ich hol dir alle Also lass, zeig was du drauf hast Ja, vertrau mir, warte Ich hab Stress, ich hab Stress, ich hab Stress Ich hab auch schon Stress Ich hab keine Waffe, da kann ich nichts zeigen Oh, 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 nein, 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 nein Abo Scheiße, ey Ich hab einen Ich hatte keine Waffe, kann ich nichts zeigen, sorry Ich hab einen Ganz kurz Ganz kurz, mal still Ah Scheiße, Alter War der Alter Ich hab keine Waffe, war der Ich Fühlig, hat die auch nicht Ich auch nicht Wer hat denn hier markiert, welcher Idiot? Ich nicht Lina, bist du noch da? Lina war noch nie da, ich glaub die ist auch essen oder so Sie hat doch einen Wind, wie kann die essen gehen? Sie ist schlafen gegangen Pst War wahrscheinlich zu viel mit euch, verstehe ich Ich wär auch am liebsten gegangen, als ich gehört hab, wie dieser eine da hier redet Level 120 Lina, kommst du? Brauchst du einen Fisch? Komm Lina, hol ihn Sorry, den haben musst du abstauben, dass ich auch einen Kill macht Hand an Hier hast du nur einen Kill Ja Tschuldigung Das ist ja Alter Das ist ja widerlich Das sind zwei an der Karte, Lina Komm schon kurz Die campen Michas Karte ab Doch Micha ist nicht dumm Hm So wie du redest, bist du bestimmt dumm Oh mein Gott! Ich hab den vorher glasert Tim holt jetzt meine Karte Lina holst du die Karte kurz Ich schau mal kurz Ich schau mal kurz, wo dieser Darth Vader ist Hier ist so Darth Vader weg Kennst du Darth Vader? Pass auf Der Bot Was ist los? Lina, ich brauch dich doch Mensch Lina Was ist los? Meine Waffe ist kaputt Meine Waffe hat einen krumm Lauf Hörst du die Lina? Nö Au! Zieh durch! Nein! Das war nix, ne? Das war gar nix! Na ja, trotzdem danke und tödelü Tschüss Tuni Machs gut Tuni Bis zum nächsten Mal Tuni Oh mein Gott! Ey, am Anfang musste ich mich so zusammenreißen, dass ich nicht komplett loslache Hörst du Ey, du kannst Deutsch, oder? Ja, Mann Ah, cool Ich glaub was geht ab ist auf Deutsch, ne? Ja darum, darum, also Glaub ich auch, ne? Also können zwei Deutsche, oder? Du bist der eine der Mit dir drei, oder? Ja, also Mich zähl ich ja nicht Aber ja, das stimmt Also Bist du so ein Klugscheißer aus der Schule? Die mag ich nicht Safe nicht Nee, nein Ja, weil die kann ich gar nicht leiden Kennst du die Kennst du auch die Leute, die In der Klassenarbeit immer sagen Oh, ich hab gar nichts gewusst Und haben alles gewusst Ja, safe, klar Die kann ich auch nicht leiden Wenn ich sag Wenn ich immer sag Ich war scheiße, dann war ich auch scheiße Aber wenn sie immer sagen, die waren scheiße Dann haben die trotzdem eins Komma Das ist voll Quatsch Safe Bist du klug? Ja, passt schon Ich komm klar Ich bin eher dumm Meine Eltern sagen immer, ich bin eher dumm Aber So ist es halt Ja, kommt der immer drauf an, dass du was machst Ja, Fortnite Spiel Werd' Fortnite Profi Sehr gut Außen ist einer Ja Ja gut, vielleicht Werd' ich morgen Fortnite Profi Homo Oh nein, mein Wecker klingelt Hast du dir jemanden mit dem Pizza reingemacht? Gibst du mir auch ein Stück ab? Ich weiß nicht, ob der so klug ist, aber wir können es probieren Da ist kalt durchziehen Das ist super Wir haben aber jetzt Stress, glaub' Hier ist nicht einfach die Krone denn Gönn dir Deo Gönn dir Deo Einer hinter dir Sehr gut Oh, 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 oh Alter, wir zerfetzen hier richtig Ich hab' Der war auch nicht auf dem Ballon Der andere war hier oben auf dem kleinen Turm Boah, du bist so ein Besserwisser Schnervt langsam Ich hab' hier Biggies, komm mal zu mir, King Ja Ja Schmeiß her Ich weiß nicht Nö, ich kann es nicht aufheben Vom Baum, weißt du? Die ganze Bäume kann man hier aufnehmen Warte, markier mal Hier, hier, komm zu mir Ah, du bist der Lilane Okay Ich bin der Goldene Da schießt einer Wir weiß nicht wo Hinter uns Da 24 38 Macht sie okay Komm, lass den pushen Kriegst du Auch Heiß Dankeschön Inzwischen Sehr gut Der beste Fortnite Spieler Ja Der beste Fortnite Spieler Da schießt einer auf mich Da Vom Auto Headshot Headshot Ah ne, ich hab's Auto getroffen Hast du vielleicht Mettnebel oder so? Ich hab' Ich hab' keinen Flieger Wettnebel Wettnebel Echt? Der haut ab? Ja Schieß auf den Ja Verbeu, der ist weg Ich hab' sechs Minis Ich muss kurz looten Ich ess' kurz ein paar Pilze Ich hoff' das sind nicht die roten Weil die Mama Weil die darf man nicht essen Hat Mama gesagt Hier ist schon wieder einer auf mich Er ist mit Nebel bei mir Der ist tot Ich hab' einen Schlüssel Links auch Schüsse Ah ne, das ist Hier geht's ja voll ab, ey Der ist so tot Oben im Busch 88 Mach Deck Ja Ich geh' da hin Mach Ähm, Ballon Ach Wow, ey Lass' hin Ich hab' die voll Ich hab' die voll Ich hab' die voll quackt Er healed Ich hab' die voll quackt Geht da schnell hin Nee, nee, der eine ist wieder full King, sind die da nicht im Busch? Er ist dead Nee Boah, ich dachte, die sind im Busch Jetzt hab' ich meinen Nebel wegtan Oh, es ist jetzt Oh, es ist jetzt Also, ich hab' Ja, ja Also, ich bin ehrlich mit euch Es ist voll anstrengend Ich komm' grad fast nicht auf Also, ich bin voll aus dem Busch Das ist grad hier richtig äh Action bei euch, ja Ja, ich muss die ganze Zeit rennen Ich bin schon ganz aus dem Busch Hast du vielleicht Sniperbund? Ich sprech' jetzt mal für meinen Charakter Der ist ja nicht so sportlich, weisch? Hä? Was? Was? Ich habe Sniperbund? Guck mal, ich chop' jetzt hier vom Haus nochmal Muni Micha, bist du nur da? Ja Hm Ich hör' dich gar nicht mehr, weisch? Ein Busch? Ah, das ist ein Schwein Ja, hast du auch noch Sniperbund? Bestimmt Aber ich kämp' grad Brauchst du noch mehr, oder was? Komm, hier Ja, ja Danke Wo seid ihr? Hinter dir Hinter dir Vor Vor Vorne link Der hat Kuchen gebacken Backe, backe Da ist ja nur noch Da ist einer Der eine hat Windows 44 White Das ist ein Notion 39er Steiner Komm, wir gehen rein Voll rein da Auf Rein Auf sie mit Gebrüll Ah Zwei Stück Oh mein Gott, zwei Stück Komm rein, rein, rein Sitzen die zu zweit da drinnen Ja, wir holen deine Marke Hier ist eine Da drüben Gegner, da geht's direkt weiter Da geht's direkt Ich krieg von hinten Schutz Aber das ist jetzt schwierig Die haben ja voll in den Pobe geschossen Komm, wir holen erstmal die Äh Hier den Also Oh scheiße Ja, mein Dach war auf einmal weg Wie viele sind denn da? Ja, das Ich kann nicht markieren Oh nein Hier sind zu viele Sind ein bisschen viele Uns gesessen